السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस ज़माने में अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को In dieser Zeit hat Allah den verheißenen Messias alaihissalam geschickt im Dienste des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, um den Glauben zu erneuern und wieder lebendig zu machen. Er hat uns die wahre Lehre des Glaubens gezeigt, wie schön sie ist, und uns von üblen Traditionen und falschen Traditionen bewahrt und entfernt. In dieser Zeit also ist der verheißene Messias al-Islam erschienen, um die Lehren des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Vorbild wieder uns zu zeigen. Und in dieser Hinsicht ist der verheißene Messias al-Islam und sein Vorbild für uns eine Fackel für die Rechtleitung, und wir sind die glückseligen Menschen, die von ihren Älteren und Besulks und Gefährten diese Ereignisse des verheißenen Messias al-Islam uns überliefert haben. Unter den älteren Ahmadis gibt es viele, die von ihren Vorvätern einige Ereignisse und Traditionen, einige Überlieferungen über den verheißenen Messias al-Islam direkt, unmittelbar gehört haben, die von solchen Menschen stammen, die den verheißenen Messias al-Islam gesehen haben und an seiner Gesellschaft teilgehabt haben. Diese Überlieferungen und die Wichtigkeit dieser Überlieferungen ist sehr hoch, und Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu hat dies erläutert und an einer Stelle gesagt, auf seine Art und Weise, seine besondere Art und Weise, diese scheinbar kleinen aussehenden Dinge beinhalten große Inhalte und Ermahnungen und Lehren des Islam, und man kann daraus sehr große Schlüsse ziehen, und ich werde einige davon heute präsentieren. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu saß einmal, und zu seiner Zeit gab es sehr viele Sahaba, sehr viele Gefährten des verheißenen Messias, und er ermahnte diese und auch die Verwandten von den Gefährten und machte sie auf viele Dinge aufmerksam, dass sie die Überlieferungen sammeln sollen, denn das sind die Dinge, die in Zukunft für die Generationen als Ermahnung und als Rechtleitung und wahre Lehre dienen werden.
Der zweite Kalif, Hazrat Muslim Maud sagt an einer Stelle, eine Sache, auf die ich die Jamaat in diesem Jahr besonders aufmerksam gemacht habe, lautet, und das ist so wichtig und so groß, die Bedeutung davon ist so groß, dass es eine Fitna gab in der Jamaat vor einiger Zeit, und also Muslim erzählt darüber, wie man dieses bekämpfen muss, und dass auch kleine Sachen und scheinbar klein aussehende Sachen, die wir vom Verheißten Messias Islam erfahren, für uns sehr hilfreich sind und uns vor Fitna und vor Unruhen bewahren können und uns vor schlechten Dingen bewahren können. Also Muslim sagt diesbezüglich, das, was ich erläutere, reicht nicht aus. Je mehr man die Jamaat darauf aufmerksam macht, desto wichtiger ist es. Und welche Sache ist das? Nämlich, dass die Überlieferungen des Verheißten Messias Islam, die an die Gefährten gekommen sind, gesammelt werden sollen. Und jede Person, die irgendeine Überlieferung und irgendeine Sache über den Verheißten Messias Islam kennt und weiß, seine Pflicht ist es, dass er dies nicht versteckt. Wenn er diese versteckt und anderen nicht sagt, dann ist das eine Untreue gegenüber dem ganzen Volk. Es besteht kein Zweifel darin, dass einige Dinge klein erscheinen, aber in vielen kleinen Dingen gibt es große Ergebnisse, die sehr große und wichtige Ergebnisse herbeiführen können. Also Muslim sagt, wie klein scheint es zu sein, dass in dem Hadith heißt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für ihn einmal ein Gemüse gekocht wurde und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aß davon, von dem Kaddu, und bis kein Fruchtfleisch mehr übrig blieb und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, diese Frucht, dieses Gemüse ist sehr groß und sehr wichtig. Also Muslim sagt, es scheint sehr klein zu sein, und viele Ahmadis mögen vielleicht sagen, warum man denn das Kaddu erwähnt hat, und auch einige scheinbar gebildete Leute achten nicht darauf und denken, dass das eine Kleinigkeit ist. Aber schaut, wie die Auswirkungen auf den Islam sind, dass wir in unserer Zeit es gab eine Zeit auf den Islam, als in Indien die indische Kultur auf die Muslime große Auswirkungen hatte und deswegen die Muslime dachten, dass man schlechte Sachen kochen soll. Und weil die Fakirs und die Yogis schlechte Dinge essen, denken sie, dass das gut ist. Und wann immer sie jemanden sehen, der Gutes isst, sagen sie, dass dies nicht gut sein kann. Das heißt, man kann als Besurg kein gutes Essen essen und als Heiliger unter den Hindus. Also Muslim Maud sagt, dass einmal der erste Kalif, Hazrat Khalif Masih Awwal, in Masjid Aqsa war und das Dars machte und ging nach Hause. Und als er zu Hause war, dort damals in Qadian, wo die Büros der Nazarets waren, dort sagte ein Dipti Sahib, der dort wohnte, er traf ihn, und er hatte gehört, dass der verheißene Messias al-Islam Blau gegessen hatte und auch vom Mandel das Mandelöl verwandte. Dieser Hindu saß vor dem Haus und sah Hazrat Masih Awwal an und sagte, Maulvi Sahib, ich möchte Sie etwas fragen. Maulvi Sahib sagte, was möchtest du fragen? Er sagte, dass dieses Mandelöl und Pulau, ist das erlaubt zu essen?
Hazrat Musih Awwal sagte, in unserer Religion ist das erlaubt, wir sehen keinen Grund, dies nicht zu essen. Er sagte, ist es erlaubt, Menschen, die heilig sind, dass sie so etwas essen? Die heiligen und reinen Menschen, dürfen die so etwas essen? Der erste Kalif sagte, in unserer Religion ist jedem Heiligen erlaubt, so etwas zu essen. Jeder, der als Besurg gilt, darf essen. Er sagte, okay, und blieb still. Also Muslim Maud sagt, schaut, er nahm als Einwand, dass Mirza Sahib kein Messias sein kann, weil er Pulau isst und weil er Mandelöl verwendet. Wenn die Gefährten, also Muslim Maud sagt, wenn die Gefährten auch so ein Wissen besessen hätten, wie die Ahmadis heute, und sie das Qaddu in den Ahadis nicht erwähnten, dann hätte man etwas sehr Wichtiges vergessen. Und es heißt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einmal eine Robe trug, eine sehr schöne Robe, und kam zur Moschee. Und wenn es einen Menschen gibt, der sagt, dass man gute Kleider nicht anziehen kann als Heiliger, dann würden wir ihn gemäß diesem Hadith sagen können, dass dies nicht stimmt, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam am Tage des Freitags besonders auf die Sauberkeit achtete und gute Kleider trug. Und er achtete so sehr auf Sauberkeit, dass einige Sufis wie Muhaddis Delvi, Shah Waliullah Muhaddis Delvi und andere es pflegten, dass sie jeden Tag eine neue Kleidung trugen, egal ob sie neu gewaschen war oder ob sie neu war, dieses Kleidungsstück. Und das Musih Awwal radhiyallahu ta'ala anhu Musih Awwal war ein sehr einfacher Mensch und arbeitete auch sehr viel. Und manchmal am Tage des Freitags vergaß er, seine neue Kleidung zu tragen oder zu duschen und ging zur Moschee in den Kleidern, die er anhatte. Das war seine Einfachheit. Das war nicht, dass er wie arme Menschen leben wollte, sondern er war einfach. Und hatte sehr viel zu tun und vergaß dies. Also Muslim Maud sagt, als ich von ihm das Buch Bukhari lernte, und ich einmal, als ich zu ihm ging, um Bukhari zu lernen, sah mich der verheißene Messias al-Islam und sagte, wo gehst du hin? Ich sagte, ich gehe zu Maulvi Sahib, um Bukhari zu lernen. Der verheißene Messias al-Islam sagte, stell ihm eine Frage von meiner Seite und frag ihn, ob in Bukhari auch steht, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam am Freitag duschte und neue Kleider trug und dass heute die Sufis so leben wollen, dass sie keine neuen Kleider tragen. Und der verheißene Messias sagt, also Muslim Maud sagt, das heißt, je dreckiger ein Mensch ist, desto näher ist er an Gott, quasi. Aber die stimmt nicht, sondern jemand, der dreckig ist, ist weit weg von Allah. Und deswegen muss man auch duschen und deswegen soll man auch sich hygienisch verhalten und soll auch Düfte tragen und soll nicht etwas essen und in die Moschee gehen, was übel riecht. Das heißt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Leben zeigen uns, dass die Welt davon profitiert und immer weiter profitieren wird. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam und seine
Art und Weise zu leben ist auch nützlich für die Welt und wir sollten diese überliefern, diese Sachen. Ein Jugendlicher sagte mir, also Muslim Maud sagt, ein Jugendlicher sagte zu mir, dass ich ein Gefährte des heiligen Propheten, des verheißenen Messias al-Islam bin, aber ich kann mich nur an eine Sache erinnern, dass ich sehr klein war und ich die Hand des verheißenen Messias al-Islam hielt und ihn die Hand schüttelte und ich seine Hand festhielt und dort stehen blieb und nach einiger Zeit war der verheißene Messias al-Islam mit anderen Sachen beschäftigt. Das ist eine Kleinigkeit scheinbar, aber wir sehen, dass diese kleinen Sachen große Ergebnisse hervorrufen werden. Zum Beispiel dieses Ereignis, was ich eben genannt habe. Erstens lernen wir daraus, dass man auch kleine Kinder in die Gesellschaft von Busulganen bringen sollte. Und auch zur Zeit des verheißenen Messias al-Islam gab es Leute, die ihre Kinder dem verheißenen Messias al-Islam vorstellten. Also Muslim Maud sagt, es kann sein, dass es eine Zeit gibt, wo es auch Menschen gibt, die sagen, dass man Kinder nicht in die Majalis der Busulganen bringen soll. Und dort sollen nur Erwachsene teilnehmen. Denn wenn die Philosophie im Spiel kommt, dann kommen solche Dinge zum Vorschein und man sagt, was sollen die Kinder denn machen? Wann immer ein solcher Gedanke kommt, kann diese Überlieferung entgegengehalten werden. Und unterstützend kann man sagen, dass auch in den Ahadith heißt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in seiner Gesellschaft auch die Gefährten ihre Kinder mitnahmen. Genauso lernen wir aus dieser Überlieferung, dass wenn irgendeine andere Arbeit ansteht, dann kann man auch die Hand loslassen von einem Menschen, weil dieses Kind hatte die Hand des weißen Messias al-Islam und als er was anderes zu tun hatte, nahm er die Hand weg. Und heute sieht dies aus, als wäre das eine Kleinigkeit, aber es kann sein, dass es Menschen gibt in einer Zeit, die denken, dass ein Besurg jener ist, der, wenn jemand seine Hand anfasst, diese nicht mehr loslässt, solange der andere dies nicht tut. Und er soll still bleiben, bis der andere dies tut. Ein solcher Gedanke wird in Zukunft, diese Überlieferung wird diesen Gedanken als falsch darlegen und als absurd darlegen. Und auch der verheißene Messias al-Islam hatte seine Hand weggezogen und man sieht, dass wenn man etwas zu tun hat, dann kann man mit Liebe auch die Hand loslassen. Auch wenn es ein Kind ist. Es gibt viele Probleme, die durch diese Überlieferungen gelöst werden können. Heute wissen wir nicht, was die Bedeutung dieser Überlieferung ist, so sagte der Muslim Maud. Damals hatten die Gefährten noch gelebt und er ermahnte sie. Aber wenn die Ahmadi-Fiqh und die Ahmadi-Philosophie entstehen wird, dann werden diese Dinge, die klein erscheinen, sehr wichtig sein und große Quellen sein. Und auch heute sehen wir, dass das notwendig ist. Und wenn große Philosophen diese Ereignisse lesen werden, werden sie aufspringen vor Freude und sagen, möge Allah diesem Überlieferer großen Lohn geben, dass er uns dies erklärt hat. Dadurch sind unsere Probleme gelöst worden. Und sie werden beten, genauso sagt Muslim Maud, wir lesen auch in den Ahadith, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Niederwerfung war und Hazrat Hassan, der ein kleines Kind war, auf ihn saß, auf seinem Rücken, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erhob seinen Kopf nicht, bis dieses Kind nicht wegging. Wenn jemand heute das macht, dann kann es sein, dass einige Menschen ihn als ungläubig erachten, dass er nicht an Gott denkt, sondern an dem Kind denkt, wenn heute das jemand macht. Aber wer dieses Ereignis lesen wird, der muss akzeptieren, dass er etwas Falsches denkt. Und er wird ruhig bleiben, denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dies getan. Es kann auch solche Menschen geben,
die trotzdem nicht ruhig bleiben. Genauso wie es gibt auch eine Geschichte über einen Pathan und es heißt, dass er in Qaduri, also einem Buch, las, das aufgrund von kleinen Bewegungen des Namaz bricht und kaputt geht, und wenn man irgendetwas macht, was nicht zum Gebet gehört. Und er las das Hadith, und in diesem Hadith las er, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einmal betete und auch das Kind emporhob, und wenn er ins Ruku und in die Sajda ging, legte er ihn weg, und wenn er aufstand, nahm er ihn wieder auf. Als er dieses Hadith las, sagte er, dass das Namaz von Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaputt gegangen ist, weil in Qaduri steht, dass das verboten ist, wenn jemanden eine Berührung, eine Bewegung zu machen. Das heißt, er denkt, dass der Autor von Qaduri derjenige ist, der die Scharia gegründet hat und nicht der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natürlich gibt es auch solche Leute, die das nicht glauben, aber das sind sehr wenige Menschen, und man sollte nicht, das sind sehr wenige Menschen, und Muslim Maud sagt, man darf nicht davon sich verleiten lassen. Alles, was ihr über den Messias sallallahu alaihi wasallam wisst, auch wenn es klein ist, egal wie klein diese Sache erscheint, sollt ihr diese weitergeben und überliefern. Auch wenn ihr nur gesehen habt, dass der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam auf eine Wiese sich hinlegt oder hinsetzte, denn auch das wird große Auswirkungen haben. Also Muslim Maud nur sagt, ich kann mich daran erinnern, dass der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam einmal mit einigen Freunden in den Garten ging und sagte, kommt, lasst uns Beeren essen. Und einige legten dort das Tuch und sie setzten sich hin, und man saß und aß von den Beeren. Es gibt viele Menschen, die später kommen werden und sagen werden, dass Frömmigkeit und Reinheit darin besteht, so etwas nicht zu essen, und wir können ihm sagen und vorhalten, dass das falsch ist. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat Beeren gegessen, und auch wenn große Herrscher kommen werden und sie denken werden, dass man mit anderen kleinen Leuten nicht essen soll, können wir denen vorhalten, dass der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam ohne Künstlichkeit mit seinen Freunden aß und trank. Wer seid ihr, dass ihr stolz seid und gar nicht mit Leuten essen könnt? Einige Sachen erscheinen klein, aber in Zukunft werden große Ergebnisse davon erscheinen und erlangt werden, und große politische und gesellschaftliche Probleme werden dadurch gelöst werden. Also Muslim Maud sagt, diese Menschen, die den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam sahen oder in seiner Gesellschaft saßen, sollten jede Überlieferung, egal ob sie klein oder groß ist, aufschreiben und aufbewahren. Zum Beispiel, wenn es einen Menschen gibt, der sich an der Kleidung des verheißenen Messias erinnern kann, soll dies aufschreiben und uns geben. Und die Sahaba, die Gefährten damals überlieferten dann sehr viele Ereignisse, und es gibt Register, in denen diese vorhanden sind, und ich habe viele davon auch erläutert und erwähnt, und das wird noch einmal aufgerollt. Das war handgeschrieben, und nun wird das alles abgetippt, damit man das auch veröffentlichen kann in Form eines Buches. Und es gibt viele Ereignisse, die man nicht nachvollziehen kann. Es gibt auch einige Sachen, die man nicht nachvollziehen kann, oder einige andere Überlieferungen stehen denen entgegen oder sind deutlicher. Dann werden diese weggelassen beim Abtippen. Aber es gibt kleine Dinge, die sehr wichtig sind. Es gibt auch Gelehrte, die diese abtippen und dann sagen, dass wir das nicht brauchen oder dass diese oder jene Wirkung hat. Und wenn ich das lese, dann sehe ich habe viele Überlieferungen gesehen, die ohne Grund weggelassen werden von diesen Ulema, von diesen Gelehrten. Und diese sollten aber hineinkommen, diese Überlieferungen,
werden inshallah vor der Jamaat eines Tages präsentiert werden. Also Muslim radhiyallahu anhu sagt, dass durch diese Überlieferung auch der Vorteil entsteht, dass in Zukunft auch Menschen geboren werden, die vielleicht sagen werden, dass man unbedeckt seinen Kopf unbedeckt lassen soll, und sie werden auch dem entgegenhalten können. Und es gibt auch einige Ahadith. Es gibt viele Menschen, die beten ohne Kopfbedeckung. Und wir sehen diese Überlieferungen, in denen die Verhaltensregeln in der Moschee und in den Gesellschaften vorhanden sind. Und dort stehen diese Dinge. Und der Muslim sagt, es besteht kein Zweifel darin, dass der heilige Prophet Muhammad, dass es Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad gibt, und er ist derjenige, der die Scharia gebracht hat, die das Gesetz gebracht hat. Aber es besteht auch kein Zweifel darin, dass derjenige, der in der Nähe lebte und der neue Gesandte auch die Scharia erklären kann. Und heutzutage wird gesagt, dass Imam Abu Hanifa die besten Überlieferungen hat, oder das, was er gemacht hat, am besten ist. Genauso wird in Zukunft jene Hadith, die der verheißene Messias des Islam vorgelebt hat, durch seine Praxis, die sind wahr und die werden als wahr erachtet werden. Und die der verheißene Messias des Islam nicht als wahr bezeichnet hat, sondern als fabriziert bezeichnet hat, diese werden in Zukunft auch als falsch gelten. Das heißt, der verheißene Messias des Islam und seine Praxis sind genauso wichtig wie die Ahadith, denn sie bestätigen die richtigen Ahadith und bestätigen auch die Falschheit einiger Überlieferungen. Dann sagt der Muslim radhiyallahu anhu, dass diese Überlieferungen auch einige Dinge beinhalten können, die zu jener Zeit noch nicht veröffentlicht werden sollten, aber diese sollte man aufbewahren. Es gibt auch einige Überlieferungen, die man auch heute nicht veröffentlichen wird, aber sie sollten aufbewahrt werden, die man von den Gefährten bekommt. Und wenn es eine entsprechende Zeit gibt, kann man die veröffentlichen. Zum Beispiel gibt es eine Offenbarung des verheißenen Messias des Islam, dass die Regierung von Großbritannien, eine Überlieferung über die Regierung von Großbritannien wurde nicht sofort veröffentlicht, sondern später veröffentlicht. Es gibt auch Menschen, die sagen, dass die Königin Victoria, dass dort der Tod von ihr prophezeit wurde. Es gibt auch andere Aspekte. Und wie die britische Regierung auch dann schwach wurde, die in der ganzen Welt verbreitet war. Und das war nicht auf einmal, sondern mit der Zeit geschah dies. Man sah, wie das langsam geschah. Das war eine Offenbarung des verheißenen Messias des Islam. Man kann diese Offenbarung verschieden erklären. Also Muslim sagt, man sollte alles aufbewahren, aber dann veröffentlichen, wenn die Zeit der Gefahr vorüber ist. Also Muslim sagt, es ist immer noch Zeit, da diese Aufgaben zu erledigen. Durch die Segnung von Allahs wird versucht, diese Überlieferungen auf beste Art und Weise zu vervollständigen. Also Muslim sagt dazu, dass Imam Bukhari heute geehrt wird in der ganzen Welt, aber seine Ehre besteht darin, dass er die Überlieferungen von anderen sammelte. Und deswegen sollten auch die Kinder der Sahaba diese Überlieferungen sammeln. Und wenn sie diese haben, sollte man die weitergeben. Wenn sie wahr sind, sollte man die weitergeben und wird diese auch veröffentlichen und wird diese aufführen. Es kann auch sein, dass einige Überlieferungen nicht vollständig sind und in den Familien der Gefährten vorhanden sind. Sie können uns auch anschreiben. Denn Muslim sagt, und das ist auch wahr, dass diese Überlieferungen und es wird eine Zeit geben, wo man für diese Überlieferer beten wird, dass Allah ihnen den besten Lohn gibt, weil sie viele Probleme gelöst haben. Also Muslim sagt, ich habe gesehen, dass man automatisch für solche Menschen betet.
Also Muslim Maud erzählt von seinem Ereignis, dass er gestern eine Quelle suchte in einem Buch, einen Vers suchen wollte, und er dachte daran, dass er diesen Vers sehr spät finden wird, aber er nahm das Khalid Koran und fand sofort diesen Vers, den er suchte. Und er sagte, dass ich unbewusst 2-3 Minuten lang sehr inbrünstig für denjenigen betete, der dieses Buch erschaffen hat, dieses Lexikon erschaffen hat, dass Allah seine Ränge erhöhen wird, weil durch seine Mühe ich diesen Vers gefunden habe. Das ist heutzutage sehr einfach geworden, Literatur, und digital ist dies verfügbar. Heute gibt es sehr viele Möglichkeiten. Alle, die diese Programme erschaffen haben und digitalisiert haben, auch für diese gibt es diese Gebete. Der verheißene Messias al-Islam und seine Sachen, seine Dinge sind immer voller Weisheiten und sind wichtig und extrem wichtig für uns. Und auch für unsere Erziehung sind sie wichtig. Denn wir sehen auch viele erzieherischen Dinge dort. Wir sehen viele Erklärungen des Heiligen Koran, viele Erklärungen des Hadiths. Und können davon profitieren. Und jeder, der dies hören wird, wird davon profitieren. Und diejenigen, die diese gesammelt haben, werden auch Gebete erlangen. Das ist sehr wichtig, was manchmal auch vernachlässigt wird. Und manchmal schenken wir dem nicht die Aufmerksamkeit, die ihm gebührt. Ich kann mich daran erinnern, als ich anfing, über die Sahaba zu berichten, gab es viele Menschen, die Kinder, die Gefährten sind und die auch mir die Überlieferungen schickten. Sie sollten diese Überlieferungen aufschreiben und in Shuba Ishad, Wakalat Ishad schicken, Wakalat Tasnif schicken, Additional Wakalat Tasnif, und sie werden dann, das Komitee über die Überlieferungen wird diese bekommen. Ich möchte noch ein Ereignis nennen, welches auch eine Antwort ist auf einige Fragen, die heute gestellt werden. Der verheißene Messias al-Islam hatte schon seit Anbeginn sich um die Verbreitung des Islams bemüht und hatte einen Schmerz für den Islam, und er wollte, dass die Muslime ihren Zustand verbessern. Und um ihren Zustand zu verbessern, ist das Wichtigste, dass man Gott anbetet, das Namas verrichtet, das Gebet verrichtet. Deswegen hat der verheißene Messias der Islam auch die Muslime in Guardian für sie organisiert, dass sie in die Moschee kommen und Namas verrichten können. Dies erläutern sagte der Muslim Maud über die Nicht-Ahmadis, die sagten, dass die Ahmadis keine Muslime sind, neue Gesetze gebracht haben, ein neues Gesetz und neue Scharia gebracht haben durch den verheißenen Messias. Und also Muslim Maud antwortet und sagt, dass der verheißene Messias der Islam schon vor der Gründung der Jamaat gesehen hat, dass die Leute sich nicht um das Gebet kümmern, und diese aufrief, zur Moschee zu kommen, und er schickte Leute, um diese Moscheen zu füllen. Es gibt viele Muslime, die irgendwelche Einwände hervorbringen, aber auch heute, und die meisten, sehen wir, beten nicht. Oder geben dem Gebet nicht die Pflicht, die ihm gebührt. Und der verheißene Messias Islam schickte die Leute, um die Muslime zum Namas zu versammeln. Das waren meistens Landwirte und Bauern, damals einfache Menschen, und sie sagten, wir können nicht beten, die reichen Menschen in solchen beten. Sollen wir beten oder sollen wir uns ernähren? Und wir werden verhungern, wenn wir beten. Der verheißene Messias Islam organisierte daraufhin Folgendes und sagte, kommt zum Gebet und ich werde euch Essen geben für eine Mahlzeit. Eine Mahlzeit werde ich euch geben. Und danach kamen 25, 30 Leute regelmäßig zum Gebet wegen dem Essen.
und dann wurden sie wieder schwach. Und dann, als zum Maghrib das Essen verteilt wurde, kamen sie, und dann wurde das auch abgeschafft. Also Muslim Maud sagt, schaut, der verheißene Messias der Islam hatte diesen Eifer. Warum? Damit das wahre Gesicht des Islams gezeigt wird. Und also Muslim Maud sagt, damals, als er das überlieferte, dass in Qadian es 4 Moscheen gibt und 2 große Moscheen gibt, und alle 5 Gebete werden hier verrichtet und diese sind immer voll. Und wir sollten dies immer beachten, dass dieser Schmerz, den der verheißene Messias des Islam hatte, auch vor seinem Anspruch und auch danach, dass er uns ermahnte, zum Gebet zu kommen, das Namaz in Gemeinschaft zu verrichten, die Moscheen zu füllen. Durch die Segnung Gottes gibt es überall auf der Welt Moscheen, die errichtet werden. Aber wir sollten uns auch um ihre Belebung kümmern, und das geschieht nicht. Ich bekomme viele Beschwerden. In Rabwa, in Qadian, in Pakistan, auch in den Moscheen in Pakistan, sollen die Ahmadis, die dort leben, diese Moscheen füllen. Genauso in den anderen Ländern der Welt sollten die Ahmadis die Moscheen füllen. Zweitens bekommen wir auch die Antwort auf den Einwand. Es gibt Menschen, die sagen, die mir auch schreiben, dass man um die Jugendlichen in die Moschee, dort in den Moscheen verschiedene Sportmöglichkeiten und Spielmöglichkeiten für die Jugendlichen gibt und dass das nicht gut ist. Aber das ist falsch, es gibt überhaupt kein Problem. Und es gibt auch Menschen, die sagen, warum wird Essen verbreitet in den Versammlungen? Sie kommen nur zum Essen und nicht zum Gebet. Und das ist ein übles Denken, die viele Menschen haben, und das ist nicht richtig. Natürlich soll man in den Moscheen, es gibt auch Hallen, es gibt auch Mobillerien, die dort, jugendliche Mobillerien, die auch in den Sportfeldern spielen mit den Jugendlichen, und das ist auf jeden Fall sehr vorteilhaft, dass dadurch auch die Moscheen in 1, 2 Gebeten gefüllt werden durch die Jugendlichen, weil sie dort auch kommen, um zu spielen und auch die Moscheen füllen. Deswegen zu sagen, dass dort, dass es verboten ist zu spielen neben den Moscheen und dass dort keine Hallen errichtet werden sollen, oder warum man in den Moscheen einige Veranstaltungen durchführt oder warum man Essen austeilt, das alles sind falsche Einwände, und wir lernen aus dem Vorbild des verheißenen Messias der Islam, dass man dies machen darf und dass es keinen Grund gibt, dies nicht zu tun. Und nach den Gebeten werde ich auch 2 Janaza verrichten. Ein Janaza Raib Al-Hajj Yaqub Bawing Sahib von Ghana, der am 30. August 2015 verstorben ist, in Alillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war über 100 Jahre alt. Er war aus West-Ghana. Er war aus dem zentralen Ghana. Und sein Großvater war ein Christ, aber heiratete zum 2. Mal, und als er zum 2. Mal heiratete, schloss ihn die Kirche aus, die baptistische Kirche, und er nahm den Islam an und betete den einen Gott an. Und sein Großvater, der Großvater von Al-Hajj Yaqub Sahib, Ibrahim Sahib, sammelte Geld, um zu Hajj zu gehen, und er wurde auch Ahmadi. Er war damals schon Ahmadi. Als er nach Salt Point kam, sagte der Missionary in Charge, dass wir unsere Headquarters errichten und Chanda sammeln, und er gab dieses Geld für die Moschee.
Und Allah gab ihm so viel Leben, dass er danach dass er seinen Enkel schickte, um Hajj zu machen. Al-Hajj Yaqub Sahib war ein sehr aufrichtiger und Mensch, der viel diente. Als Maulvi Abdul Wahab Adam Sahib zum Amir von Ghana wurde und Hazrat Khadim Masih Salis schickte ihn dorthin, und um die Ghana-Mission zu verbessern, hatte er einige Anweisungen gegeben, und Al-Hajj Yaqub Sahib gab ein Auto für die Dayane Allah, stellte ein Auto zur Verfügung, und darauf stand Ahmadiyya Muslim Preachers Association. Und durch diese machte er viele Tabligh-Programme. Und er hatte auch eine Besonderheit, dass dort, wo eine Jamaat gegründet wurde und die Normabain versammelt wurden, ließ er eine Moschee errichten überall durch seine Kosten, und die Waqfin und die Mobillerien, er unterhielt sie, und 2 seiner Söhne sind auch Waqf für Zindagi. Ein Markazi Muballigh Ibrahim bin Yaqub Sahib, der in Trinidad Amir und Missionar in Charge ist, und der lokale Missionär Nuruddin Babing Sahib, welcher dort im Norden von Ghana dient. Er ging auch nach Rabwa. Al-Hajj Babing Sahib war auch Musi. Und durch Segnungen Gottes hat er eine sehr saubere, reine Jaidat gehabt, die fürs Wasiert. Und er war ein sehr aufrichtiger Da'ilallah und war auch immer sehr fröhlich und auch immer sehr demütig, sehr, sehr demütig. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seine Kinder und seinen Nachfahren die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen. Das zweite Janaza wird von unserem Khadim Silsila, Diener der Jamaat, Fazlillahi Bashir Sahib, und sein Janaza konnte nicht verrichtet werden wegen einem Fehler. Er war am 3. August im Alter von 97 Jahren verstorben. 1918 wurde er geboren im Haus von Karam Ilahi Chima Sahib. 1944 machte er Zindagi Waqf, und am 3. Juni kam er nach Qadian. Und 1978 ging er in Rente, aber bis 1993 diente er immer weiter für die Jamaat und als Mitarbeiter der Jamaat. Aber auch danach, bis zu seinem Tode, diente er freiwillig der Jamaat. Vor allem Proofreading und Korrekturlesen. Er schreibt, dass sein Vater Karam Ilahi Sahib im Jahre 1898 das Bad gemacht hatte an der Hand des weißen Messias al-Islam, und nach einem Jahr sein Großvater auch sich anschloss. Chaudhry Jalaluddin Sahib machte auch Bad. Sein Vater hatte eine lebendige Bindung mit dem Khilafat und der Jamaat, und Allah leitete ihn, als er Masih Awwal verstarb, und er machte sofort das Bad an der Hand des ersten Kalifen und des zweiten Kalifen, nach dem Tod des ersten Kalifen. Ihm wurde im Traum gesagt, dass wer der zweite Kalif sein würde. Er hatte Wasiat gemacht, ein Achtel seines Vermögens, seines Einkommens spendete er
Und er erzählt von seinem Waqf. Seine Mutter hatte ihm erzählt, dass er noch im Schoß war und das war dieses Sana 1919 oder 1920 und Hafiz Ghulam Rasul Sahib Wazir Abadi hielt eine Rede zu den Frauen und sagte: O ihr Frauen, wir werden alt. Er war ein Gefährte. Nun brauchen wir Stellvertreter, um dem Glauben zu dienen. Ihr sollt eure Kinder dem Glauben widmen und schickt sie nach Qadian, damit sie lernen. Während der Rede versprach seine Mutter Allah, dass dieses Kind Fazlillahi für die Jamaat gewidmet sein wird. 1931, als er in die Realschule ging, hatte sein Vater unterrichtete ihm sein Vater über dieses Versprechen und sagte: Wenn du weiter weltliche Bildung erlangen möchtest, dann kannst du Folgendes machen, kannst du große Jobs erlangen. Das war ein sehr ehrenwerter Job, aber er sagte: Nein, ich möchte nach Qadian gehen und Waqf machen. Am 23. Februar 1947 ging er mit anderen Murabbiyan nach Ostafrika, nach Mombasa zum Hafen, und diese Murabbiyan, darunter waren Ziaullah Sahib, Jalaluddin Sahib Kamar, Waliullah Shah Sahib, Hakim Muhammad Ibrahim Sahib, Maulvi Nayatullah Sahib. Und in Ostafrika dienten sie mit Sheikh Mubarak Ahmed Sahib, machten sie dort Tabligh. In Kenia, Surinam, Guyana, Iran war er Muballigh. Und danach in verschiedenen Büros in Tariq Jadid und Anjuman diente er. Hazrat Khalif Masih Salis Rahmatullah hatte über die Regeln der Wasiyat ein Komitee gegründet und Maulvi Sahib war auch Mitglied dieses Komitees. Er hatte in Arabisch und Französisch 11 und Englisch 11 Bücher geschrieben. Er hatte 2 Ehen mit der Tochter von Muhammadin Sahib, Sahi aus Sialkot, und zweite Ehe war in Mauritius. Über die Erhörung der Gebete erzählt er selbst über seine Kindheit und sagt: Als er 10, 12 Jahre alt war, war seine Mutter sehr krank und man dachte, dass sie nicht überleben würde. Und mit diesem Gedanken, dass seine Mutter sterben würde, wurde er sehr traurig und er betete: O Allah, möchtest du mir in diesem Alter meine Mutter wegnehmen? Und es waren einige Minuten vergangen, als mein Vater kam und sagte: Fazlillahi, deine Mutter ist wieder gesund. Er war auch in Kababir in Palästina und Sharif Odeh Sahib schreibt, dass er von 1966 bis 68 und 77 bis 81 in Kababir lebte und dort Tabligh machte mit großem Eifer. Er ging in die Häuser der Menschen und lehrte ihnen den Koran. In Ahmadiyya School Kababir hatte er die Gelegenheit zu dienen und zu verbessern, die Organisation. Und er machte viele Besuche, Tabligh-Besuche, und ging an verschiedenen Orten und verteilte Flugblätter und Leaflets, Flyer der Jamaat. Und er sagt, ich war sehr klein und ging mit ihm zum Tabligh und habe von ihm viel gelernt. War ein sehr aufrichtiger und Mensch, der viel diente. Und es gibt eine Offenbarung des verheißten Messias des Islam, dass du der Messias bist, dessen Zeit nicht vergeudet wird. Und er nahm immer diese Botschaft zu Herzen und verschwendete nie seine Zeit. Und er veröffentlichte auch die Zeitschrift Al-Bushra und war Redakteur, machte alles von A bis Z für diese Zeitung. Und die Moschee in Kababir hatte auch er mit errichtet und auch mit gegründet, den Grundstein gelegt. Er sagte einmal, dass im Jahre 1940, als sein Vater in Rente ging,
ging es ihnen sehr schlecht und man konnte auch nicht die Schulgebühren zahlen in Qadian. Einmal kam ein Brief vom Principal Sahib, dass der Rektor sagte, in 7 Tagen sollst du die Gebühr zahlen, sonst wirst du entlassen. Und er ging nicht mehr zur Schule. Nach einigen Tagen sagte Hazrat Mirza Nasir Ahmad Sahib, Salis rief ihn und fragte, warum kommst du nicht? Und er sagte, ich habe kein Geld gehabt und schämte mich und deswegen kam ich nicht. Hazrat Mirza Nasir Ahmad Sahib sagte, ich werde dafür sorgen, dass die Gebühr bezahlt wird. Und er sagte, ich möchte kein Sadqa, geben Sie mir etwas Kredit. Qarzai Hasana. Von 1940 bis 1942 war die Situation, dass er sehr, sehr arm war und 56 Stunden lang einmal nichts essen konnte, aber niemandem dies erzählte. Und nach 56 Stunden kam ein Freund und sagte, essen Sie mit mir. Und nach 56 Stunden gab Allah ihm ein Roti und nach 48 Stunden und er blieb wieder 48 Stunden hungrig. Und dieser Hunger war von Gott gewollt, ein Training, den er bekam für das Tabligh, und das alles brachte ihm sehr viel später im Tabligh, bei den Problemen im Tabligh. Er ging mit den afrikanischen Freunden zum Tabligh und musste viel hungern. Manchmal bekam er Essen, gutes Essen, manchmal nicht. Und er aß, was er bekam. Und niemals dachte er, dass wir der Jamaat dienen, und deswegen auch die heutigen Waqf Zindagi sollten dies vor Augen führen. Durch die Segnung Gottes geht es uns viel besser überall. Und es kommt nicht der Zustand, dass man hungern muss. Er verbrachte sein Leben für das Wohlgefallen Gottes und machte Waqf nach dem Metric, und bis zum letzten Atemzug gab er dem Glauben der Welt Vorrang. Und sein Enkel sagt, dass sein Dada ihm immer sagte, wenn er zum Tabligh ging, nahm er 2 Rotis mit, eins aß er morgens und eins nahm er mit. Und wenn er unterwegs Wasser trank oder Tee trank, aß er das 2. Roti. Und als er in Afrika war, sagt noch viele Menschen, dass er 2 Rotis backte und die dann mitnahm. Der Muballigh von Surinam schreibt, dass von 70 bis 73 er Muballigh Silsila in Guyana war und auch Surinam besuchte. Am 25. April 1971 konnte man eine Moschee eröffnen. Und er war sehr geduldig, und auch die Menschen dort, die Red Mubayin, die kein Bett an der Hand des zweiten Kalifen geleistet hatten, waren auch sehr in großer Anzahl dort und machten ihm große Probleme und wollten verhindern, dass die Jamaat dort eine Moschee baut. Aber er war sehr geduldig und nahm diese Probleme an und diente der Jamaat bis zuletzt und informierte auch die Zentrale immer darüber. Und im Jahre 1972 schrieb er an Hazrat Rimzi Salis, dass wir eine Zentrale bekommen haben, aber in Guyana nicht. Und 12 Jahre lang gibt es dort einen Muballigh. Und ich habe großen Schmerz, dass auch dort eine Moschee gegründet wird. Als er in Mauritius war, sagte Muballigh in Charge, dass es sehr besondere Zustände waren, als er da ging. Und 1954, als Bashiruddin Ubaidullah Sahib einige Menschen ihm nicht gehorchten und die Jamaat in 2 Teile gespalten wurde und ein Teil vom Etat, vom Gehorsam rausging und dort eine Jamaat gründete, gab der zweite Kalif ihm die Botschaft, er war in Palästina, dass er nach Mauritius gehen soll. Er ging nach Mauritius und die Immigration, es wurde Beschwerden gegen ihn
eingereicht, aber er hatte eine britische Nationalität und kam dort hinein und die Regierung musste ihn hineinlassen. Und mit großer Weisheit schaute er, was das Problem war. Und die Munafiqin und die Heuchler, die Moschee vereinnahmt hatten, er ging mit Weisheit dort hinein und leitete das Gebet und langsam konnte die eigentliche Jamaat wieder in diese Moschee sich versammeln. Und in dieser Zeit heiratete er auch in Mauritius und schrieb auch viele Bücher in Französisch. Und durch die Segnung Gottes hat er dort die Jamaat vor der Fitna bewahrt und die Jamaat noch einmal versammelt auf einer Hand. Er hatte immer den Wunsch, in der Masjid Mubarak zu beten. Auch im Alter wartete er immer auf das Auto, das ihn mitnahm. Und er nahm einen Stuhl vor seiner Haustür und immer wenn der Fahrer kam, ging er mit ihnen zur Moschee. Er half immer den armen Menschen und so weiter konnte. Einmal sagte ein armer Mensch, dass er etwas Geld braucht für sein Kind und er etwas mehr Geld braucht. Er erzählt es aber niemals zu Hause. Ihre Schwiegertochter sah dies und durch einen Zufall, dass er, ohne jemandem zu sagen, den Armen diente. Seine Schwiegertochter sagte, dass ich ihm einfach einmal fragte, erzählen Sie mir etwas über das Tabligh. Und er sagte, ich erzähle dir eine Sache heute. Und sagte, ich pflegte immer morgens nach dem Fajr-Gebet, als es noch dunkel war, dass ich zum Tabligh ging und abends erst nach Hause kam. Als ich abends zu Hause war, sah ich, dass viele Menschen draußen vor meinem Haus versammelt waren. Ich war besorgt, was los war. Warum stehen sie da? Und sie sagten von weitem, Maulana Sahib Mubarako. Ich fragte, warum Mubarak Band? Und die Leute sagten, als sie heute Morgen weggingen, kam ein Löwe und er ging mit ihnen. Entweder ging der Löwe vor oder sie gingen vor und Allah hat sie bewahrt. Und wir möchten ihnen Mubarakbad sagen, viele Menschen haben das gesehen, wie ein Löwe mit ihnen war. Er betete auch das Tahajjud, die Gebete. Viele Muballighin haben auch über ihn geschrieben. Und in der Wahrheit war er ein Mensch, der immer Gott vertraute, geduldiger Mensch, mit großem Mut und Schmerz für den Glauben immer den Vorzug über die Welt gebend. Es gibt keine übertriebenen Überlieferungen, sondern er hatte wirklich eine lebendige Bindung zum Khilafat. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, die Möglichkeit geben, diese Tugenden weiterzuführen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.